Da hinten liegt Punta del Este. Das ist der Nobelbadeort in Südamerika. In Europa vergleichbar mit Monte Carlo, San Tropez, Villaritz. Das hier ist Atlantik. Ein Stück weiter kommt der Rio de la Plata in den Atlantik. So ein Müchtig. Auf jeden Fall habe ich den Strand ganz schön mich alleine. Es hat endlich aufgehört zu regnen. Es nieselt nur ein bisschen. Aber es ist genau das richtige Wetter für so einen kleinen Strandspazierjagd.